Stand by. LZ in 5 seconds. Move it! Enemy helo! Down! Medic, get Mitchell! Hit that chopper! I got it! Tracking! Target acquired! Damn! Give me some air cover! Serpent 3 standing by for targets. Destroy that bird! Copy that, sir. Cover! Security has now confirmed a threat to U.S. soil. FEMA has ordered mandatory evacuations of the Dallas-Fort Worth area. We have the location of the missiles. It's on you, Mitchell. Take them out. It all comes down to this. Let's get it done. Cross-comm activated. Okay, Leit, habe die Ehre. Wir bleiben bei Advanced Warfighter und probieren's mit dem zweiten Teil. Ja, pass auf, ohne große Umschweife, starten wir in die Kampagne. Und da tun wir gleich mal suchen und zerstören. Ab geht's. Bienvenidos a Mexico, Scott. Ich würde dich um eine Postkarte bitten, wenn du offiziell hier wärst. Dann bringe ich dir eine inoffizielle Flasche Mezcal mit. Die kriegt auf den Arsch genagelt. Scott, das Feuer hört erst auf, wenn du die Artillerieeinheiten ausgeschaltet hast, die das Lager verteidigen. Du musst zuerst ihre Position ermitteln. Wie du das machst, bleibt dir überlassen. Okay, Buam, da sin wir. Mission Nummer 1, zum Warmwerren. Pass auf, hat sich was geändert. Da duck ich mich. Da hab ich die Map. Ja, schau das an. Da kannst du fein ein bissel aufs Hirn zoomen. Der Beasley, der Ramirez, aha, so nei. Dr. Brown kennen wir noch. Buam, wir rücken ab. Wir sind hier, Captain. Wir kommen zu Ihnen. Pass auf. Das ist gleich mal der erste Spaziergänger. Buam, wie schaut's denn aus? Probleme? Net konnt mehr. Du, so, mein Mann, also. Der Außenposten, das ist mein Ziel. Wollt schon sagen. Um rundum, was sagt ihr dazu? Da hinten rundum. Gut, das ist besser. Oder durch den Haupteingang. Dann wissen sie gleich mal, dass ich da bin. Verstanden. Jawohl. Verstanden. In Position und bereit. Okay, Männer. In Position. Yannick. Der kann sich noch nicht entscheiden. Hab ich gesagt, da hin. Wo wir da? Jawohl. In Bewegung. In Position. Der Außenposten. Wahrscheinlich streng bewacht, oder? Leute. Sir. Wie in de meisten Fällen. Komm, ich schau mol noch. Ich schau mol, ob ich Probleme lösen kann. Meistens löse ich meine Probleme mit der Kugel. Bitte melden, Sir. Warum? Steht wo so? Bitte melden, Sir. Schnauze! Wart emol, ich tanz emol dumm. Der Fronttänzer. So, dann Befestigungen. Zwei Mann. Und der von der Fünfe. Captain. Was möcht er dann? Der Dammisch, der schaut da hinten. Den interessiert die ganze Sach gar nicht. Aber hallo. Hat runnergedroschen von der Treppen. Der wird nervös. Wie schaut denn aus? Niemand in Sicht, Captain. Sir. Also, mir her sind die listig. Dr. Braun, geh mir da. In Bewegung. Geh in Position. So, es könnte gleich hässlich werden, da rum. Ja, was treibt denn ihr schun? Ich bin da. Ich bin da. Sir. Typisch. Kontakt. Der Dr. Braun, gell? Wenn wir gleich draufhalten. Verstanden, in Bewegung. Wart emol, die schießen schon auf. Geh lieber hinten nochmal. Sir. In Bewegung. In Position und bereit. Dr. Ramirez, bist du da? Schon, oder? Aufpassen. Ich bin da. Mono, wie schaut denn aus? In die Pfoten vom Toten. Ziel entdeckt. Ziel entdeckt. Ziel beseitigt. Getroffen. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Ziel eliminiert. Pass auf, wer hat noch umgerottert? In bester Rottermanier. Ziel entdeckt. Aha. Ziel am Boden. Der springt nimmer. Und da hinten kann man da drin sitzen. Bitte melden, Sir. Nein, Beasley, raffergeh. Auf dem Weg. Na, passen. Verstanden. In Position und bereit. In Position. In position. Du, wart emol. Aufklärung. Lautlos. Verstanden. Gebe Feuerschutz, Sir. Pass auf. Captain? Der deckt das ab. Ich marschier hinten rundum. Wir kommen zu Ihnen. Kumpel, mitgeh. So, ich mag behaupten, da dürft sich keiner rumtreiben, oder? Von den Schlawinern. Außer es hat sich noch einer verlaufen. Wie schaut's denn aus? Wo is er? Nausicken. Geh weg, den nagel ich um. Hören Sie, Ghost Team. Dieser Außenposten ist gut befestigt. Die Straße und die Brücke werden von schwerem Geschütz. Wollt der was sagen? Den guten Mann hab ich vernascht. Oh. Verstehe. Ich glaub, das hat er gemeint. Ja, bescheuert. Wer schießt denn da? Ja, der Depp. Geht nimmer. Verdammt guter Schuss. Chef, die haben einen Scharfschützen. Ja, getroffen. Scharfer Schütze, wo is er denn? Captain. Jetzt is er nimmer scharf. Ja, jeder, ha? Witzbold. Ziele. Der Ramirez, du nicht wundert. Bestätigt. Deckung geh. In Position. Geh in Position. Ziel eliminiert. Jawohl, Sir. Pass auf, ich sag mal, ich muss den Außenposten einnehmen. Und nicht da. Vollspacker, oder wie? In Position und bereit. Gut gemacht, Scott. Du bist in Position. Du bekommst ein UAV, also eine unbemannte Drohne, um die Artillerie zu finden. Ein UAV? Du kannst sie über das Crosscom oder die taktische Karte steuern. Ich warte auf deine Zielkoordinaten, Mitchell. Sir? Drohne, wo is denn? Drohne, angetreten. Ja, da is. Captain? Cypher. Pass auf, die schwirrt mir um. Da sicher schon, oder? Da sicher. Aha. Unter der Brücke? Ich mein, Haus da. Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. So, das haben wir gesichert. Und hier unten? Gut, scheinbar haben Sie sie erledigt. Aber achten Sie auf Ihren Rücken. Vielleicht kommen noch mehr. Die Artillerie muss in der Nähe sein. Orten Sie sie mit der Drohne. Der Berghang bietet gute Deckung. Suchen Sie dort zuerst. Jetzt möchte er Sir? die Artillerie ausschalten. Der reine Zoll. Bumm, andere Richtung. Jawohl. Verstanden. Geh in Position. Ich bin da. Wird da noch was los, Digga, oder? Oh, da ist was los. In Position und bereit. Warte mal. Da flitzen sie rum. Ich bin da. Hallo Freunde. Sir. Freiwillige vor? Mach noch schön. Bitte melden, Sir. Ich drucken sie alle. Ja, getroffen. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. So, die fliegen da hinten rum. Boah, die Vierer da. Die Kugel gibt's ja vorne net. Völlig gratis. Trottel. Wobei, der will zwo haben. Verdammt guter Schuss.